Hallo meine Lieben, ich wollte nur mal kurz ein Lebenszeichen geben. Es gibt ja immer Zeiten, an denen mache ich mal 3 Tutorials an einem Tag. Dann gibt es auch wieder Zeiten, da mache ich 2 Wochen gar nichts. Das liegt halt einfach daran, dass ich zurzeit oder in der letzten Zeit keine neuen Songs gelernt habe. Ich habe mich jetzt vor ein paar Tagen wieder hingesetzt und ich bin jetzt gerade dabei, 3 Songs zu lernen. Und zwar, ich glaube, der eine heißt No Good von Kate Vögele. Dann ist es noch ein Song von Blind Melon. Das ist so ein Nirvana-Verschnitt, darf ich das sagen, aus den 90ern. Ein Song, der heißt No Rain, den spiele ich jetzt gleich. Also den habe ich vor 20 Minuten angefangen zu lernen. Und der andere Song heißt, glaube ich, Change oder so. Sind relativ einfach. Aber diesen Song, den ich euch jetzt zeige, der wird sehr hoch gesungen. Und ich kriege das auch noch nicht gut hin. Aber ich wollte mal einfach ein Lebenszeichen geben und zeigen, woran ich gerade arbeite. Die etwas Älteren unter euch werden den Song vielleicht erkennen. Die jungen Hüpfer kennen den Song wahrscheinlich gar nicht. In den 90er Jahren gab es dazu so ein Video auf MTV. Da war so ein kleines, dickes Mädchen mit Brille. Es hat auf einer kleinen Bühne getanzt und war verkleidet als eine Biene. Vielleicht erinnert sich jemand. Nein. That was wrong, but anyways. All I can say is that my life is pretty plain, like watching the pilots gathering. Warum machen die Männer eigentlich immer Songs, die so hochgesungen werden? Das kriege ich überhaupt nicht gebacken. Ich würde sie auch noch tiefer singen, aber es geht ja nicht weiter hier. Naja, vielleicht hat der eine oder andere, ich habe es natürlich wieder abgeändert, also wenn jetzt Kommentare kommen, du hast die Melodie ganz anders gemacht und so weiter, das wird sicherlich der Fall sein, weil ich den Song erstmal seit 20 Jahren, glaube ich, nicht mehr gehört habe. Und ich habe hier sowieso immer da Probleme mit, die Melodie und die Betonung so richtig wie beim Original hinzubekommen. Also ich habe es bestimmt sicherlich ziemlich anders gesungen, aber ich denke, man konnte es erkennen. So, ich werde versuchen, zu diesem Lied in den nächsten Tagen ein Tutorial zu machen, wenn es überhaupt jemand interessiert. Und zu den anderen beiden Songs auch. Ich gebe mir große Mühe. So, entschuldigt wieder das viele Gelaber, aber ihr kennt das ja schon. Adios.